Letztes Jahr ist uns, der Carla-Kemmer Beratungsgesellschaft und der WIBU-Gruppe gemeinsam der Start bei den Wörlitzer Parkgesprächen geglückt. Leute aus der Pflege auf einen Tisch zu kriegen, um gemeinsam die ganzen Themen, die die Pflegebranche betrifft, zu diskutieren und auf den Weg zu bringen. Das Thesenpapier konnte an Herrn Spahn übergeben werden und er hat daraus vieles mitgenommen. Dieses Jahr können wir schon den 2. Geburtstag hier in Münster feiern bei den Parkgesprächen im Münsterland. Dafür sind wir sehr dankbar und freuen uns riesig, dass auch dieses Jahr viele, viele Diskussionen geführt werden und die Pflege ganz, ganz sicher ein ganzes Stück weiterbringt. Wir freuen uns auf alles, was kommt, was diese Veranstaltung uns noch bringen wird und freuen uns natürlich auch darauf, nächstes Jahr mit Ihnen gemeinsam den 3. Geburtstag zu feiern.